Die Sie sehen mich rollen! Die perceptions Was steckt mir da einfach nur so spontan ein? Voll geil! Ich heilt diese an den Zug durch die Lande Aber Aber es fraglich ist, ob sie genug Benzin haben oder ob es Diesel-Lock ist, ob sie genug Diesel haben. Lee! Lee, ich brauche dich jetzt! Ich brauche dich, um die Hände zu holen. Würdest du das aus seinem Gesicht? Meine Hände sind voll hier. Was soll ich machen? So. Danke. Könntest du das aus seinem Gesicht, bitte? Er ist aus dem Zeitpunkt. Wir müssen diesen Tränen stoppen. Okay. Bitte. Du musst den Tränen stoppen. Kenny! Was? Ken! Was ist das? Dein Sohn ist der Blut. Geh weg hier, Lee. Du wißt du, er stirbt. Niemand weiß was. Er wird gut. Du wißt du, Mann. Das ist vorbei. Er ist tot. Er ist tot. Du sagst mir nicht, dass ich mich wundern. Ich habe eine wirkliche Familie, die ich versuchen, zu schützen. Nicht das fucking Sham, die du da machst! Ich weiß nicht, was der Hölle ist mit dir. Aber du musst es aufstehen. Sei ein Mann hier. Oh, du willst ein Stück von mir? Ist das alles? Ich will nur sprechen, Ken. Relax. Dann sprechen. Was ist das verdammt Problem? Er ist ein bisschen verrückt, aber wir können nur aufstehen. Es ist ein Blut. Er ist nicht wie die anderen. Jesus! All y'all sind es nur noch schlimmer. Stopp' den Tränen. Stopp' ihn, verdammt! Fuck' du, Lee. Du hörst. Oder was? Du. Ach Gott, Mann. Du schaffst, wie nichts falsch ist. Und jemand hat dich in den Kopf zu knacken. Ach, du Scheiße. Just leave me! The fuck alone! Ich brauche dich nicht! Und Doc braucht dich nicht! ich will ihn nicht töten ich will ihn nicht töten don i'm not letting you do this to cat and duck you want to hurt people because you afraid losing duck ain't enough for you because you fucking lose everything acting like this I'll fucking kill you before I let that happen I'm sorry Stop the train Good boy Ken, it's... I think it's time The boy's been bit, in case you haven't figured that out Take as long as you need There ain't no time left to take What are we gonna do? We can't allow him to become one of those things But what if... what if he doesn't? Kenny, I love you very much I love our son more than life itself I need you to hear me What you are saying That he may not turn Is foolish But... No There's... Come on, cat If you think of one You let me know Isn't there some sort of pill Or something we can just give him Stop it You just drift off to sleep Right, hon? I mean, Jesus, this is our son I know But we know it's here Or nothing Fuck Just... who, then? You want me to? You don't have to I'll do it No You don't have to Gotcha Fuck I... I... I can I can do this I'll do it No It should be a parent No parent would have to do something like this Lee's right, cat We can say our goodbyes and Just let that be it I don't know Lee You'd be doing this family a great service Why don't we take him into the forest So Clementine doesn't have to see Yeah Give us a moment To say goodbye Of course What's happening? I'm gonna take care of Duck I thought he was going to die I'm putting him out of his misery Oh Yeah Look, Clem Things are... What the... Ben, take Clementine into the train Go It'll be fine What the shit Oh my God Oh my God Cat, Cat, gotcha What the hell happened? What did you... She couldn't... She... She... She's just... Fuck... Oh fuck Look! What do we do? Give me the gun, kid. I'll do it. I'll do it.